Fans der Ärzte und der Rosen wissen, das Verhältnis dieser beiden Bands nicht immer das Beste war. Wir sind natürlich auch Konkurrenten gewesen, wurden auch gegeneinander ausgespielt von den Zeitungen. Und die Auseinandersetzung war eine Zeit lang sehr, sehr krass. Es gab auch richtig so eine Art Kalten Krieg. Aber nachdem die Ärzte sich aufgelöst hatten, da hat sich auch bei ihnen etwas geändert. Unmittelbar nach der Auflösung bin ich dem Pfarrer in Urlaub begegnet auf einer Fete. Dann sagte er: „Naja, jetzt, wo es uns nicht mehr gibt, da können wir doch irgendwie wieder nett miteinander umgehen.“ Und da sagte ich: „Alles klar, kein Problem. Aber von wegen, dass es euch nicht mehr gibt, das nehme ich dir nicht ab. Ihr haltet keine 5 Jahre durch, ja, das schafft ihr überhaupt nicht.“ Und er sagte: „Das wirst du aber sehen.“ Und dann haben wir eine Wette beschlossen um 1000 Mark. Also die 1000 kriegt er, wenn die länger als 5 Jahre getrennt bleiben. Und die 1000 gehen an mich, wenn sie vorher wieder zusammenkommen. Und ich hatte diese Anekdote komplett vergessen und bin irgendwann in Düsseldorf an meinen Briefkasten und öffne dieses Schreiben aus Berlin. Und da lag ein 1000-Markschein und nur so eine Karte dazu: „Du hattest recht.“ So gut. Und daraufhin habe ich dann diesen Tausender zerschnitten und die eine Hälfte nach Berlin zurückgeschickt und gesagt: „Wenn ihr jetzt wieder loslegt und wir treffen uns, dann verfeiern wir diesen Schein gemeinsam.“ Und so ist es dann auch gekommen. Als wir uns gesehen haben, wieder getroffen haben, haben wir dann gesagt: „Von heute wollen wir Freunde sein und von heute an gibt es diese Konkurrenz nicht mehr.“ Und das haben wir auch wirklich so gelebt.